Turne früher in der Schule in der Schweiz ist bei uns allen genau gleich gewesen. Es hat immer die Person gegeben, die immer als Allererstes hat unten in der Turnhalle müssen sein. Der Schnellste müssen sie beim Umziehen, der Schnellste müssen sie beim Duschen. Ganz ehrlich, haben die damals in der Schule duschen in der Grundschule oder so? Eigentlich hure grusig, aber ich nicht. Hat es die Schüler gegeben, die egal was immer an Fußball spielen. Die letzten 4 Wochen haben wir Fußball gespielt. Was wollen wir diese Woche machen? Ja, können wir echt Fußball machen? Wir haben so lange kein Fußball mehr gespielt eigentlich. Dann hat es die Schüler gegeben, die jedes Mal auf dem Mätteli-Wagen mitgefahren sind. Gut, bis dann der Unfall endlich passiert ist. Ja, so schnell sind sie dann auch wieder nicht mehr auf dem Mattewagen. Ich glaube, viele von euch da draussen haben auch sicher mal einen Doppelstunde Sport gehabt. Ich bin euch ganz ehrlich, ja, in so einer Doppelstunde Sport, so Völkerball oder so. Oder wie heisst das, wo wir so eine Burgen müssen bauen und dann so Bändel müssen verstecken? Burgenvölkis! Das ist absolut legendär. Aber wisst ihr, was underrated as fuck ist? Mini-Trampolin-Gumpen. Mein Lehrer das allererste Mal gesagt, wir gehen Mini-Trampolin-Gumpen. Uhuhu. Das würde ich alles geben, so einmal nochmal auf so ein Mini-Trampolin drüber springen, auf dieser blauen Matte landen. Wieder zurück zum Thema. Es hat natürlich auch die Schülerinnen und Schüler gegeben, die einfach keinen Bock haben auf Sport. Ich habe mir keinen Bock auf Sport. Also nein, ich hätte jetzt tatsächlich lieber gerne eine Doppelstunde Geometrie gehabt. Ich der, der noch Glück hat, weil ich kein Geodreieck dabei kann. Oder mein Zirkel, oh mein Gott. Mein Zirkel, Hälfte von der Zeit einfach den Spitz nicht dran gehabt. Fuck, kann ich jetzt nicht sagen, ich will zurück zum Thema. Egal, schreibt mir mal in den Kommentaren, was habt ihr so am liebsten gemacht im Sport, respektive im Turnen. Mein Trampolin bleibt bei mir im Herzen, 100%.